Der Wassermelder dient zur Vermeidung oder Minderung von Wasserschäden durch frühzeitiges Erkennen von Wasserstandsüberschreitungen. Er löst in Verbindung mit einer Alarmanlage der Protect Pro Home Serie einen Alarm aus. Öffnen Sie das Batteriefach, indem Sie den Boden des Sensors aufschieben. Legen Sie nun die Batterien gemäß der Abbildung in das Gehäuse. Um den Wassermelder an der Basisstation anzumelden, heben Sie die Tastensperre der Basisstation auf. Geben Sie die PIN-Nummer der Basisstation ein und bestätigen Sie die Eingabe mit OK. Drücken Sie nun die Menü-Pfeil-Oben-Taste, danach die Pfeil-Unten-Taste. Im Display erscheint Registrieren. Bestätigen Sie mit der OK-Taste. Jetzt erscheint im Display Suchen und Sie können den Sensor registrieren. Lösen Sie den Sensor aus, indem Sie ihn beispielsweise in ein Glas Wasser tauchen. Im Display der Basiseinheit erscheint jetzt der Name des Sensors Wassersensor 1. Drücken Sie die Taste OK. Wenn Sie keine eigene Aufnahme besprechen möchten, drücken Sie im Anschluss die Taste Escape. Jetzt können Sie den Wassermelder über die mitgelieferten Schrauben oder die Klebepads montieren.